Establishing Battlefield Control. Mit dem Release des Source Codes zu diversen Command & Conquer Spielen ist nicht nur erneut die Sehnsucht nach neuen echten RTS-Ablegern entflammt, sondern auch der Wunsch nach einer Fortsetzung zu Command & Conquer Renegade aus dem Jahr 2002. Dabei scheinen aber die meisten immer zu vergessen, dass es das in Form von Renegade X schon seit Jahren gibt und zudem völlig kostenlos zum Download bereitsteht. Heute soll es aber um das Nachfolgeprojekt gehen, nämlich um den Shooter Firestorm, welcher auf dem gleichnamigen Add-on zu Tiberian Sun basiert und das bewährte Renegade-Konzept mit einer gehörigen Prise Battlefield in den zweiten Tiberium-Krieg überführt. Locating final data point. Accessing infantry helmet feed. Analysis complete. Establishing battlefield control. Stand by. Um über Firestorm reden zu können, müssen wir kurz auf die Geschichte hinter dem Entwickler Totem Arts blicken. Denn dieser besteht, anders als vielleicht vermutet, schon immer in erster Linie aus ehrenamtlichen Renegade-Fans, die sich zunächst das Ziel gesetzt hatten, das Originalspiel mit Patches und ganz viel Liebe am Leben zu halten. Dabei blieb es aber nicht. So machte das zusammengewürfelte Team weiter und entwickelte unter der Gnade von EA, welche sich dankenswerterweise erst gar nicht einmischten, ein komplettes Remake auf Basis der Unreal Engine 3, welches später sogar noch mit Renegade X Black Dawn um eine Singleplayer-Kampagne erweitert wurde. Bemerkenswert bis heute, sowohl Renegade X als auch Black Dawn sind vollkommen kostenlos und können einfach so heruntergeladen werden. Aber auch seit diesen Releases sind schon über 10 Jahre vergangen, in welcher das Team nicht untätig blieb und sich schlussendlich daran machte, neben der kontinuierlichen Pflege ihres ersten Titels auch einen Nachfolger zu entwickeln. Firestorm wurde erstmals vor 4 Jahren in Form eines kurzen Reveal-Trailers angekündigt und soll das Shooter-Spin-Off in den zweiten Tiberium-Krieg rund um Tiberian Sun überführen. In Firestorm spielt ihr einen spezialisierbaren Infanteristen auf Seiten von Nod oder GDI, welchen ihr wahlweise in der Third-Person- oder Ego-Perspektive steuern könnt. Hinzu kommt, dass ihr wie im Vorgänger auf den kompletten Fuhrpark der beiden Parteien zurückgreifen könnt und so über Motorräder, Panzer und Hubschrauber auch die in Tiberian Sun eingeführten Mechs steuern könnt. Hinzu kommt, dass ihr wie in den RTS-Teilen Gebäude errichten könnt und durch das Ernten von Tiberium mit Sammlern dann die Möglichkeit erhaltet, neue Fahrzeuge zu bauen, die ihr dann wiederum übernehmen könnt. So that you can just automatically have this building in the background. You don't have to micromanage the positions yourself. You can still change what building's being built in each outpost. Each building has they're equally important to do different things. Anders als Renegade X verfolgt Firestorm dabei aber ein deutlich mehr an Battlefield angelehntes Spielkonzept, was bedeutet, dass ihr über die Eroberung von Außenposten euch nach und nach die Map-Control erarbeitet und so die gegnerische Partei ihre Spawnpunkte verliert. Das Spiel durchlief dabei bisher schon mehrere Iterationen. Die erste, welche 2017 in Zusammenarbeit mit dem Tiberian Sun Reborn-Team begann, war eine einfache Portierung der Reborn-Assets in Renegade X. Die darauffolgende war dann ein vollwertiges RTS mit riesigen Karten und nahezu unbegrenzten Möglichkeiten zum Bau von Basen, was sich jedoch schlussendlich als nicht realisierbar herausstellte und auch an der damals noch verwendeten Unreal Engine 4 scheiterte. Versuch Nummer 3 war im Wesentlichen ein Tiberian Sun Reskin von Renegade X mit kleineren Karten und deutlich weniger Einheiten, welcher dann im Herbst 2020 erscheinen sollte, aber ebenfalls vorher nochmals über den Haufen geworfen wurde. Denn da zwischenzeitlich die Unreal Engine 5 zur Verfügung stand, entschied man sich nämlich hier nochmals auf die zweite Iteration zurückzukommen und mixte dem Grundkonzept dann noch die schon angesprochenen Battlefield-Elemente hinzu.
Um gehörig auf die Nostalgiedrüse zu drücken, werden die Karten auch mit diversen Handlungsorten der ehemaligen Singleplayer-Kampagne ausgestattet werden. So soll sich als Beispiel eine Map dementsprechend um das abgestürzte Alien-Raumschiff drehen und eine andere sich mit Kanes Hauptbasis in einer Pyramide in Ägypten befassen. Inwieweit die Screen-Aliens oder die Mutanten mitmischen, verrät man uns aber noch nicht. Be advised, Node forces have been detected in this area. Move to secure this region and destroy the Node base. Cloaked unit detected. Our base is under attack. Unit ready. Eliminate all hostile forces. Unit promoted. Ion storm approaching. Atmospheric activity clearing. Triangulation successful. Additional support powers now available. Target selected. Ion cannon firing. Nod has surrendered. Victory in this area secured. Mission accomplished. Welcome back, soldier. Das letzte Lebenszeichen der Entwickler gab es am 28. August 2024 in Form einer Roadmap, die einen guten Überblick über den aktuellen Status des Projekts gab und darüber hinaus, was vor einem Release noch zu tun ist. So fehlen unter anderem noch Gebäude, Animationen und Assets, sowie das gleiche bei einigen Waffen. Auch an der Immersion der erzählten Geschichte rundherum möchte man noch arbeiten. Spannend ist auch die Erwähnung der Kane-KI Cable, welche den Hauptantagonisten im Original Firestorm Add-on spielte und damit wohl auch eine zentrale Rolle im Shooter-Remake einnehmen dürfte. Da aber darüber hinaus sonst nur noch Bugfixes und Quality-of-Life-Ergänzungen auf dem Plan stehen, könnte es tatsächlich bald soweit sein. Wer schon jetzt nicht mehr abwarten kann, kann sich über deren Homepage als Beta-Tester bewerben. Das entsprechende Formular findet ihr oben im i. Wenn Firestorm dann final erscheint, soll das ganze Projekt, wie schon auch Renegade X, vollkommen kostenlos zur Verfügung gestellt werden und ist damit mein absoluter, mit am spannendsten und heiß erwarteter Shooter noch vor Half-Life 3. Peace through Power. I will save your primitive machinery efforts. Behold my children. Listen to the screams. Listen. That is the sound of your extinction. Kane lives.